Ich bin's Hans Rüede und Ah, mal Tüti. Jo, was geht? Herzlich willkommen zum neuen Gamerin-Video. Und heute spielen wir Among Us mit recht viel paar Leuten, aber ja, ihr kennt das selbst. Ich kann Ach, mich kurz jetzt da nicht vorstellen. Gut, merci für die kurze Vorstellung, jetzt Schnauze. Merci. Ja, das ist super. Ja. Oh, das ist ein Poster. Kannst du dich bitte muten? Bitte muten, merci. So, jetzt spielen wir eine Runde Among Us für sie Crewmate. Wir haben hier unsere Aufgaben, die wir müssen machen. Und es sind irgendein Imposter unter ist, der probiert, alle zu killen. Also das ist von dem die Aufgabe sozusagen. Und wir müssen sozusagen herausfinden, wer der Imposter ist. Jetzt werden wir wieder schauen, was wir Aufgaben haben. Sind mit dabei der Pedro, der Freddy, nachher das Otti ist da, das Luki, das Carly und das Kokaninchen, der Niklas. Ist normalerweise geht's immer recht schnell. Jetzt haben wir einen Leichen. Wow! Hallo zusammen. gekillt. Hallo. Es ist oben rechts beim Laser gewesen. Wo hat es Ist er einen Laser? geworden. Also kurze dann- Frage. Ich habe meine Tasks schon alle gemacht. Wie sieht's mit euch aus? Ja, ich weiß nicht. Fertig. Zwei Sachen. Ich nicht so wirklich. Weiß nicht. Kicker, Kokain in dem Fall, was? Ist irgendjemandem etwas aufgefallen? Ja. Ist irgendjemandem Ja. etwas aufgefallen? Hat eins irgendeine Ahnung? Nein. Also das Oti ist mit mir, also ich habe das Oti gesehen, der kann es nicht sein. Ja, Ich glaube, der kann es nicht sein. Ich weiß Ich habe nicht. gesagt. Otte und Stani relativ lang verfolgt. bist bereits mal früher nachgelaufen. Gesehen, aber ich weiß nicht mehr mit welchem. Kein Video wollen sein. Ich habe richtig Angst vor dir gehabt. Ja, es gibt auch jemanden. Nein, ich skippe, ich habe keine Es gibt Ahnung. euch, ich habe keinen Plan. Ja. Ich glaube, jetzt noch das Bildschirm. Alter! Ja. Oder zurück. Der mal schauen, vielleicht verfolgen wir mal zu Freddy ein bisschen. Mal schauen, was Freddy so macht. Jetzt geht's oben noch einen Task machen. Ja, die wird aber durch die Post gekommen. Nice. Super Sache. Sehr gut. Wer ist das gewesen? Ich bin's gesehen, ich habe das Game noch nie gespielt. Ach so, da haben wir noch fast gedacht. Ja, aber mal eine lang keiner gefunden und nachher nicht gewusst, wie man jemanden kann killen, aber ich habe es nachher geschafft. Tipptopp. Ja, ich hab gemerkt. Tschüss! Psst, psst. So ist wieder Crewmate. Wieder einer von ihnen ist der Imposter. Der macht natürlich wieder schön unsere Aufgaben. Ich hab es downloaden. Das war die ganze Zeit an den Camps gewesen. Ich muss die Nummer eingeben. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jetzt habe ich meine Talk schon wieder alle getan. Ah, hier liegt das Freddy. Salü. Hallo. Hallo zusammen. Also, Weil die hast du wo gefunden? Ich habe der Herr Pedro in Security Cams gefunden. Und ich habe vorher das Freddy gesehen, aus dem Security Cam rauslaufen. Das wäre eigentlich Freddy eindeutige ist Sache. rot, Fritz Ja, das nicht. stimmt. Ich habe auch die Freddy gesehen. Eindeutige Aber Sache. das Barley ist auch da gewesen. Ich bin auch da gewesen. Aber er ist jetzt Freddy gewesen. Nein. Aber Nein. du bist schon weg. Aber hast du schon das Freddy Gar gesehen? kein. Ja, fix. Aber ich bezweifle es, weil einfach alle drei zustimmend. Kannst du bitte den Titel ansagen? 0 IQ. Merci. Freddy, was hast du zu deiner Verteidigung zu sagen? Nix. Das ist schon gut aus. Du bist wohl in Security gewesen, oder? Bring dein Plädoyer, komm. Nein, ich bin von unten am Aufkommen und nachher nur kurz rechts, aber bitte dann müften. Ade. Ade, de. Oder ich jetzt fertig gewesen oder nicht? Verreck. Nice. Das ist fertig gewesen. Sehr gut, ey. Heftig. GG. Yeah. Gut. Abonniert haben auf Blatt. Psst. Ich sehe jetzt wieder Runde Imposter. Und das Ziel ist, alles Geld und nicht aufzufliegen. Das dann mal schauen, was am besten machen. Jetzt Friday. Genau, prüfen das Electrical und gehen mal hier zu machen. Jetzt würden wir etwas machen. Das ist meistens nicht schlecht. Dann mal hier so zwei sabotieren. 5 Uhr. Hallo zusammen. Hallo zusammen. Hoi. Hallo zusammen. Also das war ja gerade Wer ist allein denn gewesen beim O2 und ich bin, hat das wollen fixen, bin zu dem Ding rübergekommen und der Pedro ist da tot gelegt. Oh no. Ich habe gerade zum O2 wollen gehen. Beim Admin, glaube ich, da wo die Karte ist scannen. Und das Galbo ist da einfach vorne dran gestanden, vor dem Raum und hat nichts gemacht. Aber das heisst noch lange nichts, dass. Aha. Ich habe Kabel repariert. Zuerst im Electrical. Und nachher da im Storage rein. Ich habe am Reaktor einen Decker geschissen. Ich bin um die Map gelaufen und hat eigentlich Okay, alle die bist. So, das Ja. ist super. Plädoyer. Was hast du denn gemacht, Kokainchen? Ich bin um die Map gelaufen und eigentlich habe ich mich mit allen gut verstanden. Zu aus, ganz klar. Ja, das ist schon gut. Aber was hast du für Aufgaben gehabt? Irgendetwas müssen auf die Linie Ja, es setzen geht und über nachher ab, oder irgendetwas anderes. 8 Sekunden, Skip. sagst Oder wie? Meiner. Skip. du. Keine Ahnung. Nee. Hey. Wobei. So wieder muten, merci. Jetzt hat auch eins gekillt. Ich glaube, ich ist noch absolut kein Verdacht. Wohl ist. Sabotieren wir den Reaktor. Wenn er als überläuft, wir nicht. Mal ja. Kein Pferd ist schon da. Das OTI. Aber es wird nicht geused. Ja, ist natürlich blöd. Das ist natürlich blöd. Was? Verhörer voll Hang. Schon geil. What happened? Ja, easy B. Karl, was ist jetzt passiert? Geil, was ist passiert? Er hat den Reaktor nicht entschärft sozusagen und da gewinne ich, wenn ihr es nicht schafft. Aha. Ah, Scheiße. Aber ja. Sehr Typisch. Das Lila. Ja, tschüss. So, jetzt Cool. Ja, das ist natürlich blöd, wenn du so versprichst. Aber egal. Vielleicht hast du ja extra gemacht, wer weiß. Wer? Was ist jetzt los? Ah, Was Was ist ist passiert? wartet so. Chillt mal bitte. Was ist passiert? Das gar lesen. Wieso kann ich das Ziel? Ganz klar. Wieso? Ich weiß doch nicht. Skip. Hm. Alter. Krieg wohl so D. Na, was? Oh, Scheiße. Mashallah. Das war strange gewesen, aber ja. Egal, ich spiele jetzt auch weiter. Ah, weiß. Dann kostet schon wieder ein. Ich mache auch weiter. Oh, jetzt haben wir einen Toten. Wow. Wow. There we go again. Im Electrical. Habe ich noch gefunden. Tot. Tot. Hast du nicht mehr können wieder laden? Bist du tot gefunden? Kennen Tote sind. Leiche. Hast du probiert? Hat er nur einen Steifen gehabt? Wow. Also das Dani ist wahrscheinlich nicht, der ist gerade bei mir gewesen. Also der Nick ist auch bei mir gewesen. Ich glaube, wer ist noch da gewesen? Der Fred ist, glaube ich, auch bei Security da rumeinander rumgelaufen. Ich hätte das Otti gesehen weglaufen. Der ist Ozi. Ja. Fix nicht, ey. Nein! Das oder? Richtig. Ich bin vorher zuvorderst vom Schiff, ja. Was ist der an den Camps gewesen? Ich. Ja, Ich also, hab das gesehen. Irgendeins ist dem Luke nach und danach und kann kein Peil mehr wälzen. Was ist, wenn das Was- Peter einen Self-Report gemacht hat? ja, Könnte aber auch sein, weil ich glaube, Lida Ich bin nicht so unmenschlich wie das Dani. Also ich skippe mal. Ja, ich. Nachher mal zu Otte. Ach, ey. So tief. Ja, egal, er hat ja mal von das Level raus. Ja. Ja, aber Stimmt. Ihr seid so sicher. Also ich habe absolut keinen Plan, wer es ist, ganz ehrlich gesagt. Absolut keinen Plan. Aber er macht einfach weiter diese Tasks. Vielleicht das Page gibt jetzt selbst supportet, obwohl es gesagt hat, das mache ich es nicht. Aber man weiß nie. Jetzt soll das Oxygen flicken. Ich glaube, da ist noch mal jemand gestorben, weil oben noch die. Ach, der wird behindert, weil er jetzt geht. Oh no. Du mich verarschen, wieso findest du es schon wieder? Aha. Gell, Peter? Geil, Peter. Ja, Hast du das gefunden? ich bin ins Electrical gegangen. Schon wieder. Noch gefunden. Schon Ja. wieder im Electrical. Sehr zufällig, ja. Schon wieder du. Hast du zum ersten Mal. Ja, wenn mich da die Aufgabe da oben schickt. Also, aber ich kann sagen, der Peter ist wirklich ins Electrical gelaufen, weil ich habe es gesehen, im Storage durchlaufen, Richtung Electrical. Mhm. Okay. Das stimmt. Ja, was machen wir Ja. am besten? Das ist eine gute Frage. Skipper. Was hat der Rest so gemacht, die Runde? Ich, Ja, ich war am Umlaufen gewesen. Ich habe den Alarm gefixt, einer von denen. Ich war in der Cafeteria gewesen. Download Kaffee runtergeladen. geträuchert, oder? Nein, da, ja. Ja, Sus. Sus. Was sagst du im Kopf? Ja, du sollst ja. Sus. Es gibt Ich würde sagen, ach nein. Ich bin immer noch für ach, hat der Jürgen Glück gehabt. spannend kann man holen. Wir folgen dir. Ja, macht das. Gut, Bleiben wir einfach alle zusammen. gut. Kommen wir zu Freddy noch. Ist es Fritz Freddy? Voila, das geht schnell. Okay, stopp. Wer What the fuck? ist als Letzter mit dem Daniel und mit mir da rein? Also ich und Freddy sind es nicht. Wir sind als allererste Richtung Comps gelaufen. Ich bin gerade mit irgendjemandem im PC-Raum da gewesen, keine Ahnung, was das ist. Fetsch, wo bist du gewesen? Pedro. Im PC-Raum. Ah, ist das ein Pedro gewesen? Was ist im PC-Raum passiert? Wo ist die Leiche gelegt? Am PC-Raum. Ich habe dich nicht gesehen. Es sind ja alle auf das Mal da drin gewesen. Alter, ich habe keinen Plan, wer es ist. Ah, Egal. aber wieso findet das der Pedro immer die ganze Zeit? Das ist aber schon fragwürdig. Ja. Klick gehabt? Mhm. Hm, Glück. Alter, Freddy, ich weiß nicht, wer Ich zwei habe- ist. Ich weiß es auch nicht. Wir skippen nachher die Emergency und nachher muss jeder von diesen zwei begründen. Alter, wieso bist du auf der nicht tief, Freddy? Weil der ich es nicht Ich muss kann. sagen, Du bist auch in der Gruppe da gewesen. Ich bin mit dem Dani als erstens da reingegangen. Ja, kannst nicht gleich killen, wenn alle drauf sind. Wenn alle die schwulen Häufen machen. Aber, Wer ein kleiner Pisser. Ist der Niklas oder ist der Peter? Ich glaube, immer noch der Pedro. Fast sicher. Wie geht der Dose? Ich hab noch wieder Dose geht. Oh, jetzt. Der Niklas und der Pedro sind jetzt beide rechts und jetzt einer von ihnen stirbt. Und ich kann so keinen Plan, wer es ist. Kannst du mir Dose ganz andere. Herr Schmidt, Was ist? Das müsst ihr mir erklären. Verfluchter Cento. Hat er jetzt wirklich dreimal self reported und jetzt der Nikola noch gekillt? Nein? Wieso soll ich Doch. das machen? Alter, hundertprozentig. Der würde, wenn ich das würde machen, dann würde ich das vierte Mal selbst reporten. War das nicht zu. Fred, ich kannst entscheiden, ich tue wieder Pedro stimmen. Nein. Viel Spaß. Peter, du entscheidest, dann wird's Dani oder mich. Ja, ich skippe. Ich weiß nicht. Alter, hundertprozentig der Pedro. Alter, ich hab doch die Zeit, dass du dreimal nacheinander. Der Flucht, der höhere Scheiß. Das war ein geiler Runde, Pedro, aber hundertprozentig bist du. Alter. Oder wenn es jetzt Freddy ist, ey. Alter, Gott, werde ich sagen. Das war leid close gewesen, ey. Outplayed, Alter. Outplayed habe ich. Aber willst du nicht rausschneiden? Oder? Ja. Beim vorigen Mal, wo du mich gefrontet hast, da habe ich das Glück gehabt, dass du verraten. Ich weiß nicht, wieso. Aber eigentlich ist das durchbekommen, war es eine geile Runde gewesen, ey. Ja. Ja, Du hast einfach ein scheiß Glück gehabt, dass ich mich nicht mehr kann noch genau erinnern, dass es du bist, der dem Luke noch genau bist gegangen. ja. So, das war die erste Folge von Among Us gewesen. Ich hoffe, es hat gefallen. Wenn ihr Lust habt, könnt ihr gerne ein Like da lassen und nicht da. Und peace out.